Glock 17 und 18C. Warum diese Waffe in unserem heutigen Video gezeigt wird, wird auf den ersten Blick deutlich. Der Grund liegt im einzigartigen Design. Diese Gaspistolen bestehen aus vielen patentierten Teilen, zum Beispiel einem doppelten Unterrahmen, einem doppelten Abzug und vielem mehr. Das Kaliber beider Modelle beträgt 6 mm. Das Doppelmagazin fasst 50 Patronen, je 25 für jede Seite. Es gibt nur einen Unterschied zwischen der Double Barrel Glock 17 und 18C. Die erste Pistole schießt nur im halbautomatischen Modus, die zweite kann vollautomatisch schießen. Hikvision Drone Defender. Statistiken zeigen, dass in den letzten 5 bis 6 Jahren die Anzahl der Drohnen weltweit mehr als 3-mal gestiegen ist. Dies gilt sowohl für den gewerblichen Bereich als auch für den Amateurbereich. Und während einige Leute Spaß daran haben, mithilfe der Drohnen schöne Fotos zu machen, versuchen andere herauszufinden, wie sie diese Drohnen davon abhalten können, an Orte zu fliegen, wo sie eigentlich nicht fliegen sollten. Hikvision ist ein chinesisches Unternehmen, das verschiedene Videoüberwachungsgeräte herstellt und vertreibt. Die Experten dieser Firma fanden eine Möglichkeit, um eine Drohne aus einem unerwünschten Bereich zu verjagen oder zur Landung zu zwingen. Das Produkt ist in 2 Ausführungen erhältlich. Beim ersten Gerät schaltet der Bediener das Gerät ein und lenkt es Richtung Drohne. Es gibt 2 Betriebsmodi. Im ersten Modus übertönt das Gerät das Signal, das von der Fernbedienung der Drohne kommt. Fast alle modernen Drohnen verhalten sich in dieser Situation gleich. Sie kehren mit Hilfe von GPS-Koordinaten zu ihrem Ausgangspunkt zurück und verlassen somit den unerwünschten Bereich. Im zweiten Modus wird nicht nur das von der Fernbedienung ausgehende Signal gesteuert, sondern auch das Satellitensignal. Die Drohne wird gezwungen zu landen. Das Funktionsprinzip des zweiten Produktes ist das gleiche. Der einzige Unterschied ist, dass hier kein Bediener erforderlich ist. Das System erkennt die Drohne selbstständig und zwingt sie zum Besitzer zurückzukehren. Hikvision hat Drone Defender entwickelt, um Flughäfen, Gefängnisse, Sportbereiche und andere Orte, an denen Drohnen verboten sind, wirksam zu schützen. Hier kommt der Gewinner der Ausschreibung Squad Multipurpose Equipment Transport, die vor einigen Jahren von der USA-Armee durchgeführt wurde. Die Aufgabe bestand darin, bodengestützte Roboter für den Transport von Waffen, Munition, Proviant und Ausrüstung zu entwickeln und dann mit ihrer Lieferung zu beginnen. Die Firma General Dynamics Land Systems schlug den WMAT-Radroboter vor und er hat den Experten am besten gefallen. Der Name steht für Weaponized Multi-Utility Tactical Transport.
Der gezeigte Roboter erfüllt alle Anforderungen, die an die Teilnehmer gestellt wurden. Er hat eine Ladekapazität von 544 Kilogramm, die Fähigkeit, 72 Stunden ohne Unterbrechung zu arbeiten und 96 Kilometer ohne nachzutanken zurückzulegen. Darüber hinaus kann der Mehrzwecktransport in 2 Modi arbeiten. Er bewegt sich entweder als Reaktion auf Befehle oder unabhängig von den Soldaten. Laut Vereinbarung wird das Unternehmen der US-Armee 624 Roboter, Trainingsgeräte und deren Wartung zur Verfügung stellen. Der vollständige Auftrag wird planmäßig Ende 2024 eingehen. Es wird erwartet, dass WMAT die Soldaten entlastet und deren Leistung erhöht. Cornershot. Menschen, deren Arbeit mit der Strafverfolgung und dem Einsatz von Waffen zusammenhängt, sind sich bewusst, dass es besonders gefährlich wird, wenn der Feind um die Ecke steht. Wenn man die Situation betrachten und bewerten will, wird man schnell zu einer leichten Beute für die Gegner. Die erste Waffe, mit der man um die Ecke schießen konnte, erschien zu Beginn des 20. Jahrhunderts. Nach 100 Jahren sehen solche Waffen natürlich noch besser aus. Dies ist Cornershot, entwickelt vom israelischen Erfinder Amos Golan. Der Mann ist Oberstleutnant in der israelischen Armee und hat wie kein anderer erkannt, wie wichtig Sicherheit ist. Cornershot besteht aus 2 Teilen, die einen Winkel von 63 Grad bilden. Auf dem schwenkbaren Teil befinden sich die Pistole und der Camcorder. Daran kann man ein Visier, einen Schalldämpfer oder einen Mündungsfeuerdämpfer anbringen. Auf der anderen Seite befindet sich ein Monitor, der das Bild überträgt. Die Waffe kann gedreht werden, sodass der Schütze nicht nur um die Ecke, sondern beispielsweise auch vom Fenster aus nach oben oder unten schauen kann. Lifeguard. Wir müssen zugeben, dass die Aufrechterhaltung unserer eigenen Sicherheit in der modernen Welt nicht so einfach ist. Etwas Schlimmes kann immer und überall passieren. Und selbst sichere Orte können leicht zu einer tödlichen Falle werden. Es ist nicht immer und überall möglich, Waffen zur Selbstverteidigung zu tragen, da sie sperrig sind. Deshalb wurde diese Mini-Pistole namens Lifeguard entwickelt. Diese Waffe ist zusammengeklappt und nicht größer als eine Kreditkarte. Entwickelt hat das Mini-Ding das Unternehmen Trailblazer Firearms aus dem US-Bundesstaat North Carolina. Das Besondere an der Waffe, sie kann wie ein Taschenmesser zusammengeklappt werden. Auf diese Weise, das versichern die Entwickler, passt sie ideal in eine Hosentasche oder sogar Geldbörse. Smart Guns. In einigen Ländern haben Bürger das Recht, Waffen aufzubewahren und zu tragen. Das Problem liegt auf der Hand, man kann seine Waffe nicht immer bei sich tragen. Dies bedeutet, dass sie in die falschen Hände geraten und Schaden anrichten kann. Glücklicherweise sind heute immer mehr Pistolen mit intelligenten Technologien ausgestattet. Die erste derartige Waffe erschien vor etwa 50 Jahren. Es war ein Revolver mit einem Magneten, er schoss nur in den Händen des Besitzers. Seitdem ist die Technologie weit fortgeschritten. Viele Unternehmen arbeiten an der Verbesserung ihrer intelligenten Pistolen. Es gibt zum Beispiel eine Waffe, für die ein Benutzer einen PIN-Code benötigt. Sowohl einen digitalen als auch einen taktischen. Es gibt auch Pistolen mit einem integrierten Erkennungssystem. Nur Personen mit einem speziellen Armband, das im Set enthalten ist, können damit schießen. Und schließlich gibt es sogar eine Waffe, die mit optischen Sensoren biometrische Daten des Menschen erkennt. Natürlich schießt sie nur in den Händen des Besitzers.